H Bravooom Halt Dein Maul! Also wenn One Punch Man wirklich so zuschlagen würde, würde man explodiert 4 Kommt nicht wieder vor Ohn verdammt! check the poster, hier is ein poster! hint Hiyaaaaa! Gott redemption! Holy shit! Oh ich bin Sable, ich spiel mit ner Toolbox, weil ich gern in Genrush das ist der fall auch schwer der weg wer ist denn da out of shooting range oder würdest du gerne auch nicht ballern ich krieg die 3k nicht weil wir fertig wird der wieso ich kenne dir die 3k fixer durchgeschlagen ich würde gerne sich das muss natürlich ungefähr so aussehen ab jetzt nie wieder der schwänze song nie wieder ab schwänze jungs schwänze jetzt ist klar verliebt und wie meine freunde und wie das ist das ich habe luxus ich habe luxus unbeaufsichtigt die erlaubnisse geben mit meinem e-scooter zu fahren für das protokoll für das protokoll ich hoffe nicht der typ fährt gleich drauf lässt sich und hofft dann einfach dass ich die macke bis wenn er weg ist nicht echt sehe warum machst du so was ja noch anders nicht gemacht vielleicht schafft das ja auch erstmal luxus hatten muss ja ja muss sagen der werkstatt ist also ja ja erst dann auch beim e-scooter nicht auch wieder aufs aqua planning schiebt das gute an beim e-scooter ist der fährt maximal 22 km h das heißt luxus mit mehr schaden er ruft schon an warum ruft er an ich bin seit fünf kilometer und das ding fährt auch einmal 100 ich dachte das ist getrossen der hat mich küsst werden oder ich freue mich und dann alter ich kann ja sagen auf meinem spiel war ich so unter der plattform aber so auch bei mir auf die tige tangebob wieder nach oben warte mal ja als legion habe ich ja killer instinkt das ist fein ja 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 Weißt der Keier oder weiß er es nicht? Ganz egal, ich liebe dich! Du kannst alles von mir haben! Doch es läuft nicht ohne mich! Weiß er, weiß er nicht! Ganz egal, ich liebe dich! Jetzt Verlieben verloren, Luxus! Vergessen, verzeihen! Verlieben verloren! Vergessen, verzeihen! Verdammt, bin ich frei! Ich hatte doch alles, alles was zählt! Ohne dich leben! Jetzt ist es zu spät! Verlieben verloren! Vergessen, verzeihen! Verdammt, bin ich frei! Ich hatte doch alles, alles! Denn gute Songs enden immer, indem sie leiser werden! Da, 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 da! Was ist das, mein Freund? Was geht? Ohne dich! Schön, dass du noch nahmen musst! Du hast schon schlafen gegangen! Das ist so unnötig! Es war schon mal lustig! Aber, ist das irgendwann mal gut so? Ich weiß nicht! Ach Junge, Alter! Junge, fuck mich nicht ab, Alter! Rulps undercover! Weil ich da aufhör spiele und die Idioten jedes Mal da reingehen und denken, die könnten das irgendwie outplayen! Warum? Ey, Alter! Knife! Was ist das? Was ist das? Das ist das? Das ist krass. Ja.